Schnarchen Sie oder hält Ihr Schnarchen Ihren Partner nachts wach? Können Sie sich nicht richtig auf Ihre Arbeit konzentrieren? Fühlen Sie sich ständig müde und angeschlagen? Wachen Sie häufig mit Kopfschmerzen auf oder müssen Sie nachts mehrmals aufstehen? Dann sind Sie eventuell einer von Millionen, die von einer schlafbezogenen Atmungsstörung namens obstruktiver Schlafapnoe betroffen sind. Auch wenn Sie nur leichte Symptome haben, sollten Sie diese mit Ihrem Arzt oder Zahnarzt besprechen, der Sie eventuell zu einer schlafmedizinischen Untersuchung schicken wird. Werden schlafbezogene Atmungsstörungen nicht behandelt, kann dies ernsthafte Gesundheitsfolgen wie Gewichtszunahme, verminderte Leistungsfähigkeit, Depressionen und Herzerkrankungen zur Folge haben. Wenn Sie bereits diagnostiziert wurden, Probleme mit der CPAP-Behandlung haben, von leichter oder moderater OSA betroffen sind oder einfach nur schnarchen, sollten Sie eine Behandlung mit der Narval CC in Erwägung ziehen. Die innovativsten Zahnärzte weltweit nutzen die Narval CC, um ihren OSA-Patienten zu einem gesünderen Schlaf zu verhelfen. Diese innovative Unterkieferprotrusionsschiene wurde von ResMed, einem weltweit führenden Unternehmen für Produkte zur Behandlung von schlafbezogenen Atmungsstörungen, entwickelt. Die maßgefertigte Unterkieferprotrusionsschiene positioniert Ihren Unterkiefer während des Schlafes nach vorn und erweitert den hinter der Zunge liegenden Raum. Sie ermöglicht so einen verbesserten Atemfluss. Ihr Zahnarzt nimmt einen Gebissabdruck und sendet diesen an ResMed, wo die Schiene mit Hilfe von modernster Technologie für Sie maßgefertigt wird. Die Narval CC bietet maximalen Komfort für Ihren Schlaf. Sie ist klein, dezent, robust und ganz leicht zu reinigen. Sie können sich beim Tragen weiter mit Ihrem Partner unterhalten und sogar Wasser trinken, ohne die Schiene aus dem Mund nehmen zu müssen. Die Narval CC ist so bequem, dass über 80% der Patienten ihre Schiene jede Nacht tragen. Wenn Sie nicht mehr ständig müde sein und Ihre Schlaf- und Lebensqualität zurückhaben möchten, fragen Sie Ihren Zahnarzt noch heute nach der Narval CC und träumen Sie wieder.